Do Insel. San mer do feetig? Schun. The island sinks into the river. It will soon be completely submerged. Untergetaucht? Noch net ganz. And the totem with it. Let's hurry. Beeilung, er heet's rum, du. Yes, quick! Igor swims like an anvil. Kieselstor. Blut. Schriftrolle 3. Noch mehr Blut. De siebte Teil. Hab ich en Zelt am Suche? Natürlich. En Federball. Indiana und die Federbälle. Ganz klar, gell? Ein Brustkorb. Wo is der? In dem do. Der Falke. Der Skelettarm. Nemme mer den do. Der Campi, hot er den gesehn? Den Kamm, den ich suchte. Eine Schnecke, die hab ich gesehn, irgendwo. Einen Schal. Schriftrolle, war wahrscheinlich die vierte. Pilze, Kessel, Kamm. Seht ihr nur den Kamm? Und die Pilze seh ich aa net. Also die hab ich. Und der Kamm. Do is er. Und do kriegen mer die vierte Schriftrolle. Passt schon. Lagerfeuer. Warum net grillen? 100 Meter das Feuer entfachen. Haben wir Feuer dabei? Nee, oder? Ach so brennt das Ohr. Die Dualität zwischen Gut und Böse. Und? Ach so. So möcht ich das haben. Da fehlen die Schriftrollen. Zum nächsten depperten Rätsel, gell? Ja, du Heiliger. Was michst denn? Das Bild eines Drachen soll entstehen. Also, das häng ich do ei. Da dreihst du mich owa, damit du auskennst. Jetzt hab ich ganz umgescheißt, oder? Der war ganz oben. Und, gefällt dir das? Passt, oder? Ein echtes Drachenblut kann das. Teil Nummer 8. Aber eins fehlt mir noch. Und, bist du fertig? Und Teil Nummer 9. Bumm, wir haben's. Igor und Van Helsing, wir zischen ab. Dann hätten wir grad noch zwei Schädel, gell? We are approaching the end. Die Tierform. We have only two knights to find. What region of the world are we going to travel to now? The fifth knight, Nicuesa Diego, was a conquistador. He was active in evangelistic expeditions in Central America. According to the book, his tomb is located in the Panamanian jungle. In the jungle? Oh Gott, jetzt möcht er nach Panama. Ja, Wünsche. Die Weltreise eines Vampirs. The French began to dig a giant channel in this region. They wanted to create a river crossing between the Atlantic and the Pacific Oceans. We should find a ship bound for this site quite easily. Ein Schiff, möcht er das kapern. Igor will still have to hide his face. Igor hat sei Mei zu halten. My fears were confirmed. The oceans could not stop the corruption. The world, as we knew it, was soon to be a distant memory. We would continue to search for the graves of the knights. What a monumental site! It will take dozens and dozens of years to dig the channel. Eine gewaltige Aussicht, toll. Da brennt die Hütte. The construction site has recently been abandoned. It seems it has been attacked. Buildings are burning. Buildings. Brennt ja grad das eine. Yes, attacked by natives. There are traces of struggle everywhere. We cannot get out into the jungle without a map of the region. It would be pure madness. The supervisor of this construction site should have one. Why go to the jungle, Master? According to the book order, the body of Diego de Nicuesa is based in a Mayan city in the heart of the jungle. Ja, das heißt, wir erobern die Maya-Stadt. Aber erst mal ein bissel Blut, gell, wenn's schon rumliegt. Zahnradl brauchst drei. Teil Nummer 1 von 10. Man könnte sie zerbrechen. Mit der Stärke. Jawohl. Zweites Zahnradl. Dampfmaschine. Da man die brauch ich, oder? Klar, oder? Das brennt unten ganz munter, gell? Los, brennen. Ich such dabei. Fledermaus, Bücher und e Katz. Chilischoten hängen da drum. Hier war der Papagei. Die Fledermaus. Zum wiederholten Mal die Schlange, gell? Hey, Bügeleisen. Die Kräuter. Schutzbrillen und Tausendfüßler. Und die Brille des Schutzes. Wo hängt die rum? Und erhalten einen Hebelgriff. Ballermann. Jetzt geht's runter. Bei der Dampfmaschine. So, ich tät mal sagen, da müssen sich alle dran, oder? Höchstwahrscheinlich. Also das da drum muss sich rühren. Geh mal weg da. Glaubst du, bist du mi? Locker, oder? Ist genauso groß. Oh Scheiße, geht schon los. Wird das passen? Oder geht's auch so an sich? Zefix. Um einen Millimeter. Das bedeutet, wir müssen da unten irgendwas erweitern. Wenn es geht. Oh shit. Ui. Schwerer als gedacht. Ja, das heißt, wir müssen. Moment, anderer Plan. Das geht da her. Bin grad wieder umgekommen. Oh Gott, das geht mir net aus, schü. Das darf net wahr sei. Oben ein Zahnradl, geht net aus. Ja gut, da unten muss eins sei. Da kommt net aus. So, die Lösung war bereit, aber ich möcht ein bissel rumprobieren. Bumm, gelingt mir. Wobei, genauso groß. So, es hängt wieder um 1 Millimeter. Oh Scheiße, das darf net wahr sei. Jetzt dreht sich das, aber das da hinten net. Bumm, geht. Mit Müh und Not, gell? Und da kriegen wir jetzt. Weichenstellsystem. Ach so, ich möcht löschen. Gut, löschen wir. Wollen wir einen Dracula in Panama? Finally, it seems we do not need a map. Indeed, the smoke hid the evidence. The Mayan city is nearby. That's probably why the site was attacked. The natives certainly wanted to protect their sacred site. Dort im Schuppen. Ein, zwei Schlüssel. Einer hab ich da dabei. Aber einer hilft mir nix. Der sollt ma suchen. Ein Kreuz. Einen Key, den krieg ich dann. Wird wahrscheinlich. Der Hobel. Und der Hobel, der, wo hobelt der? Da is er. Weintrauben. Kessel, Melone. Und die Sanduhr. Jawohl. Der zweite Key. Und wo bin ich? Der passt da. Der passt da rein. Macheten. Hätt ich drum aa gekriegt. Teil des Grabeingangs. Ja, alte Straße. Also, mal schon mal hinten durch. Look, a jaguar. Look. Das ist ein Jaguar. The great hunter is afraid of cats. Coward. Ja, der Igor, der frisst uns zusammen. Don't approach it, Igor. The cat would make mincemeat of you. But let him then. For once he takes initiative. Enough is enough. Your bickering annoys me. Der Van Helsing möcht loswerden. Da ist ein Jaguar. Bock auf Trockenfleisch. Schmeckt auch. Halt grad länger. A Mayan city. It is abandoned? Yes, the Maya civilization reached its peak several centuries ago, before disappearing completely during the Spanish conquest. So, erstmal den ganzen Krempel einsammeln. Tiertafel, eins von drei. Die Anaconda. Warum? Frisst die Vampire. Zweiter Teil. Den kriegen wir auch. Teil Nummer 3. Die Sonnenscheibe, pass auf. Erster du. Blasrohr, Katz. Zikade. Was ist denn eine Zikade? Was ist das, einer? Hier war die Sonnenuhr. Ja, es ist eine Blume, es ist Bananen, die ich brauch. Wo ist Blasrohr? Einen Pfeil. Die Pilze schon wieder. Aber eine Zikade. Hab ich keinen Plan, was das sein soll. Igor, bei Fuß. Ein Viech. Vertrauter Feind. Ich hab bisher 425 Gegenstände gefunden. Nicht dein Ernst? Mit Blasrohr und Dartpfeil. Und? Mit Jung. Tatsächlich, schön. Grausamer Monat, gell? Teil des Grabeingangs. Da herum. Das Rätsel der Könige. Und, was möchtest? Lege alle Spielsteine korrekt auf das Feld ab. Das heißt, alle Steine müssen da drauf verstaut werden. In bester Tetris-Manier. Können wir dran? Nicht, oder? Also, Bums kann dauern. Aber si's drum. Ja, das misst theoretisch. Do herkommen, oder? Aber do hinten. Aber es geht net aus, schee. Wart emol. Also, aa net, oder? Also das Problem is, do kriegst du nix mehr rein. Ein Ordentler hab ich net. Zefix. Es hockt schon in nur en Teil, gell? Weil du das nirgends runterkriegst. Was suchst du jetzt? Die do einer? Aber wir haben's. Boah, ich hab's ja dreigeschüttert. Hätt schlimmer sein können. Ich hätt ein bissel mehr vertragen.